Heute, Psalm 26, scanne mein ganzes Leben, Gott. Dies ist ein weiterer Track Davids, nur damit klar ist, wer hier und jetzt mal wieder am Start ist. Gott, sorg du für mein Recht, denn ich bin unschuldig. Gott, ich weiß, dass deine Treue kein Betrug ist. Darum suche ich voll und ganz dein Vertrauen, denn ich weiß, dies kann mir nichts und niemand rauben. Warum? Geheim vor dir zu bleiben, ist mir nicht möglich. Gott, darum scanne mein Herz, denn ich habe es nötig. All meine Gefühle und all meine geheimen Gedanken, mein geheimes Innerstes soll nur vor dir erwachen. Yes! Mir ist bewusst, dass du mich liebst und zwar nonstop. Du bleibst mir treu, auch wenn der Tod mir zuvorkommt. Gestohlen bleiben können mir Diebe und Betrüger. Moralprediger, die nicht tun, was sie sagen, sind Lügner. Wow! Zwischen Verbrechern und Dieben habe ich nichts verloren. Unter Gottlosen erst recht nicht. Also merkt ihr mein Wort. Zum Zeichen meiner Unschuld trage ich eine weiße Weste. Und so komme ich in deine Nähe und feiere die wildesten Feste. Dabei schreibe ich die dicksten Rhymes nieder, denn deine Wunder stecken mich an wie Fieber. Ja, denn nur von dir handeln meine besten, härtesten, schönsten und fettesten Lieder. Gott, du wohnst in jedem Winkel deines Hauses. Ich lieb diesen Ort, denn alles andere taugt nichts. Gott, verschone mich und bringe mich nicht um wie die, die dich verachten oder den Blutrausch lieben. Denn viele Verbrechen lasten auf ihren Gewissen oder an wie viel Schwarzgeld wollten sie sich vergiften. Aber ich kann ohne Vergehen auf meinem Kerbholz wandeln. Gott, bitte bleib meinem Herzen treu. Bei dir bin ich sicher. Bei dir bin ich nie vergessen. So sicher kein Kugelhagel könnte mich je treffen. Darum sollen meine Rap-Songs nur von dir sprechen. Vor dir will ich sie performen. Und vor dir, dem Allerbesten. Halleluja. Psalm 26 50 50 70 50 30 40 91 50